niemand da. Du hast du es gesagt? Hast du sie angeredet um den Dienst? Sie hat ja noch ein Mann in der Wirtschaft. Wir lassen ihn, ist alles eins. Drei Mädel sind drin. Ein Mensch. Drei junge, starke Mädel. Ich weiß doch, Jesus, der dreht sie an. Sie hat uns erst den Brand mein Leben. Ich mag nicht schon wieder. So viele soll er ganz voll Kümmern drehen in der stickigen Kammer. Und du bringst ihn doch nicht heraus mit deinem Mann. O Alter, was blick ich so, das haben wir schon nicht. Bei mir ein Tor, der halbe Arm, schön, schön. Bei mir der Kopf, da liegt er so. Wir
Hilfe will. Da, trink. Ich danke dir schön. Wie lebst? Ich danke dir gut. Ich stehe dir deine Zeit. Ich brauch sie nicht. Ich wart auf einen, der ja so nicht kommt. Auf Nils, den Sohn vom frühen Kirchspiel Freiburg. Sagst du mit Fleiß den Namen nach mir, damit du mir was tust, dann geh ich fort. Was ist mit dir und dem? Es ist gar nichts. Es war nur was. Ein Kind hab ich gehabt von ihm. Der arme Wurm ist tot. Ich leb und jetzt gibt mich der Liebe doch. So, so. Es ist gar lange, dass du fort warst. Ja, ja. Mutter muss jetzt sowas sein, die da an meinem Stiefel hängt und ist nicht etwa schnell gestorben. Und du hast nicht gewusst. Nein. Nein, oh nein. Erst beim Anklopfen, erst hab ich gemeint, es ist ein falsches Haus. Es steht ein Ofen, wo sonst ihr Bett stand und wo ihr Leib erkaltete im Tod. Da fährt ein Hund in seinen. Deine Hand schon, nein, die anderen. Weißt du noch, was das ist? Die Narbe da, das ist ja alles nicht mehr wahr. Dann war das. Elis, wir gingen aus der Sonntagsschule. Ach ja, und fragte dich. Du fragtest nicht, du sprachst. Was ich jetzt tue, das tue ich zum Beweis, dass ich dich lieb hab. Und damit du's glaubst, sonst will ich nicht. Und schnitt mich da hinein und schnitt beinahe die Sehnen durch. So dringlich bin ich. So.
das Tuch da nimm und trag's, ist in dich Fabrikat, wer's kennt, erkennt's. Sei schön bedankt für schöne Tuch, dein Geld behalt, das will ich nicht. Ich hab's nicht mehr. Lass doch nicht immer Trebsal Elis trink und lass dein Mädel trinken. Hier ist das Bett verleitet und der Becher. Wenn ich allein bin ich nicht allein. Und bei den anderen bin ich doppelt einsam. Könnte stundenlang auf meine Hände hinunterstarren und den Fremden an mir träumen, dem die zwei gehören könnten. Hab ich nicht schon gesagt, ich schlaf an Bord. Weiter und in eine Höhle trittst du. Da ist kein Licht, kein Öl, nicht Kerzen. Die ganzen Wände leuchten wie Karfunkel und Bänke stehen drin von rotem Samt. Da sitzen wir zwei, drei, die können singen. Du meinst, es wäre künstlich.
nicht Natur. Und wenn sie dann gesungen haben, wenn sie sich zu dir setzen, weißt du gar nicht erst, was du mit einer solchen reden sollst. Gib uns den Atem, wie sie nach Vanille und Rosenwasser riecht. Und willst du trinken, greif sie in die Wand der Höhle, wo du willst, so faul du kannst. Das Mädel auf den Knien dreht seinen Hahn ins Unter. Rot und grün von deinen Getränken, stark und süß zugleich wie Feuersirup. Und die Mädel, du willst nicht mit? Du bist ja gar kein Seemann. Hätte ich ein Schiff, nicht hätte es grausen, dich mitzunehmen. Dich? Das kann wohl sein, dass ich kein Seemann mehr bin. Gott sei Peter. Ein Maulwurf bist du. Weiter nichts. Brachen aus mir hervor.
nicht. Du warst, du sprachst ein Zauberwort, sprach ich. Meine Stimme klang, bin ich entwöhnt. Wo kamst du her? Von dort, wo du hin willst. Ich weiß nicht, was ich sprach. Doch schienst der Seele tief geheimste Wünsche, die sich dem unbewussten Mund entringe. Wer seid denn ihr? Ein Bergmann, hast du keinen noch gesehen? Was wollt ihr von mir? Nur den Weg dir zeigen. Ich kam, weil du mich brauchst. Ich brauch dich nicht. Du brauchst mich. Wie ich dich. Ich bin ein Seemann. Was hältst du meine Augen mit deinem Blick? Ah, geht und lasst mich gehen. Ich halt euch nie. So ist dein Auftrag, den du hast an mich. Denk immer so, mir ist es aufgetragen, dass ich den Weg dir zeigen will. Und mir hast du ihn gehen. Ich wollte jetzt fortgehen. Doch kommst du wieder. Du hast es nicht voraus. Womit bezwingst du mich? Was hält mich hier? Was soll ich hier gewinnen? Und was der Preis, womit ich zahlen soll? Hier steh ich, Elis Fröber, ein Matros und eine Weise. Wenn dies hier die Falltür der Hölle ist und er des Teufels Bote, worauf er ausgeht, so gib mir nur, an dem ein Frieden sich klammert, ein Zeichen dran ich mich ermannen kann. Denn es bleibt.
hinabzusteigen. Mich fast aus Griffen ein gewaltiger Hauch. Der Boden fang. Stehseemann, schwindelt dich. Ich sinke ja, es nimmt mich ja. Ich muss. Thank you.
Dein Antlitz funkelt so vor meinen Sinnen. Ja. In dem Wald, wenn Nacht
Speichern, ich seh dich nicht. Gib mir Antwort, sag noch ein einzig Wort zu mir. Thank you.
Es steht nicht, wie es soll mit uns. Und ich glaub, ich bin schuld daran. Ich hab das Bergwerk wohl geerbt vom Vater, allein das andere hab ich nicht geerbt. Was denn? Die große Kraft endlich seit immer. Siehst du, sie waren andere Leute. Wo ich mein Bergwerk führe, frisst mich das Wasser. Das Wetter schlägt, der Felsen drückt mich tot. Weich ich zurück und bleib, wo sie mir's bauten, so weicht das Herz vor mir in seinen Armen nach rückwärts. Mutter, hörst du, was ich sag? Manchmal, wenn ich im Bett lieg und nicht schlafe, ist mir, ich seh sie aus der Nische treten und hör sie leise reden über mich. Da überläuft sie siedend heiß, ich mache Licht und geh umher im Haus. Und alles mein ich zieh mich mit stillem Vorwurf an. Komm, setz dich hier zu mir. Ja, Mutter, alles sieht mich so an. Das Bett drin meine Frau im Wochenfieber starb. Sieh mich, ich jung. Muss dir die Seele sein. Alles blüht, aufwachsen, lass die Kinder, häng dein Herz nicht an dein Haus, häng's nicht an dein Gefährt. Du kannst das Glück nicht in verschlossenen Höhlen dir halten, denn es atmet nur im Blut. Ich habe sie damit gesehen.
Thank you.
im Garten bei deinen Blumen und akuter Grund sich auf und schlingt vor deinen Augen, schlingt mich hinunter und im Sinken sprech ich zu dir. Du blasse rote Blume, wo du mein Vergessen kannst, hab ich nie geliebt. Wenn nichts bleibt auf der Welt, was mein Gedenke. Weiß ich doch deinen Namen nicht einmal, nicht wo du herkommst, nicht wohin du gehst. Und wenn ich dort bin, wo keiner rückt, so will ich mir nicht fragen, wenn ich geh, wo keiner rückt, wie denn geschehen? Gutes Mädchen, weil ich ein Bergmann werden will. Ich möchte euch gern so gern als glauben, Femur. Anna, hör mich. Anzeichen habe ich erst erkennen müssen, dass ich am Ziel bin, dass ich hier habe müssen. So sagt ihm, dass ich Elis Fröben heiß und fahren wir in seinen Schacht. Falls ihr zu fahren nicht mehr braucht, auf weitem Weg. Ich will's ihm sagen, du heißt Elis Fröben.
wusste nicht, dass eure Tochter hier war. Mir gibt es einen Stich, wenn ich dran denk, dass die Zeit kommt, wo ich auch lernen muss, die Stimme zu entbehren. Wie, Herr Gassje? Es kommt doch wohl der Tag, dass ich sie muss vermählen, wo im Land. Es müsste denn sich manches seltsam fügen, wie sie schon manches seltsam hat gefügt. Muss die Menschen lassen. Man will doch gerade ihr Gutes lieben. Herr Gassje, sind die Worte, die ihr redet, ein Hauch, die die Ruhe des schönen Abends in euch aufweckt, so kritisch heißt mich fortgeht, denn meine Ohren saugen sie bei ihnen wie eine etwas voll, das schwingt in Nacht. Siehst du, ich kenn mein Kind und kenn sie nicht. Es war mein ewig sorgensinnend Herz, das anhob vor ihr von dem Kind zu reden. Und wie gesagt, ich kenn sie nicht. Und mich, wisst ihr denn, wer ich bin? Ich weiß es nicht. Der Unstete bin ich, der Heimatlose, der eines Abends eintrat hier zu euch. Der lang sein Brot an eurem Tisch verbrach und keinem Vater ins Gesicht zu schauen. Was aber trieb mich hier? Welch ein Geschäft! Ich rede dich aus. Es kommt der Tag, da du es gern erzählst. Wie oder nicht? Herr Gassje, hat erfahren, mir geht die Brust, als ob sie nein, nun ich will, es wuchs in mir, es wuchs und drohte leider schweigend dunkle Arbeit. Das hieß mich an, da war mir Geist, da fahr sich die Mantel ab von Wind und Feuer glühen. Seht ihr, ich hab ihn nicht, ich kann jetzt nicht hinein. Lasst mich den Weg dort hoffen, ich will gleich wieder da sein. Ich find einen Grund, ich sag, ich ließe meinen Mantel holen. Da hat sich ja das tue ich. Er liegt dort, wo mir das Herz euch mögen. Sie scholl ich doch nicht mehr und ich find ihn schnell.
noch einen Sprung im Eingang noch vom Stollen, seinen Mantel will er sich holen und ist gleich zurück. Wenn Sie am einen Abend kämen und brächten dir die Botschaft herein, er kommt nie mehr zurück, nie, niemand, nie. Klopften an die Tür und wir wissen nie zurück. Vater, wir müssen schnell gehen. Alle Leute, die wir begegnen, wissen mit. Die Stufen, die müssen aufstehen. Alle müssen aufstehen, aufstehen. Alle, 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 alle.
kommst du her? Stumm, wie ein Bettelkind, du süße Liebe. Nein, du hast recht, gib mir nicht Antwort, nicht. So weißt du, Liebste, alles ohne Worte, wie Fieber mich aus diesem Mantel trieb und nimm sie auf und bring sie mir dar, dein Selbst. Willst du nicht sprechen, Anna, du erbleibst mir. Du weichst ins Dunkel, sprich doch, hat die Angst dich überkommen, schwindelt dich auf einmal vor deinem süßen, unerhörten Tod. Dein Antlitz ist wachsbleich, hörst du mich nicht? Das ist der leere Mantel, das wesenlose Grein, ich sage dir, auf dem, was ich die süßen ersten Worte, die lieblichen, die niemals wiederkehren, ihr Schlag ins Welt, was ihr gehört. Nehmt mich. Redet ihr? Hinauf, nur schnell hinauf! Das war kein Abend wie die anderen. Alle.
Kammer, in der du bist und mir gehörst. Da brauch ich nicht Sonne und nicht Mond. Weib auf Erden, das zu mir gehört. Mir widerfuhr einmal, dass mich ein Etwas hindrängte an den Rand, dann zog es mich hinüber. Ich gehör nicht mehr hierher, ich bin ein Gast, ein scheulicher Gast. Gestern sprang's aus dem Dunkel und nahm mich wieder und drückte mir in die Hand. Welchen Schlüssel? Den, der die erste äußere Tür aufschließt und drinnen stets im Dunkel lebt und schimmert und wartet. Sie zu Hirsen nahe.
Anfang wieder. Nun das Ende da. Hier war's wohl etwa hier und solchen aus und solch ein Fall. Ein Dunst ringt alles auf. Ich bin zu alt, mich hier noch zu erinnern. Was musst ich her, dies Geschöpf verderben? Ja, ja, ich brachte dich her, mich freut mich stets dein Schicksal, nur das meine bleibt. Es zehrt an mir, dass du auch
Mein Kind, ich täte dir gern was sagen, Anna, weil heut doch ein besonderer Abend ist. Heut geht ihr recht die Mutter ab, nicht wahr? Willst du nicht Antwort? Willst du mir's nicht sagen? Ich kann nicht reden, Vater, und nicht weinen. Frau! Die Hochzeit, ihr ausdrücklichste treuer Kind und mich, die wird ein Märlein, das nach 100 Jahren die Mägde sich erzählen. Es ist Dunkelheit. Thank you.
Heißt, komm halt, so komm ich.